Der Lohn für deine hündische Beharrlichkeit heißt Schmerz. Ich hieß dich aufgeben, aber meine Warnung fand kein Gehör. Und so wirst du dich gleich fühlen wie ein Hummer, den man in den wollenden Kochkopf geworfen hat. Der Lohn für deine Warnung. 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 Nein! Halt! Das reicht jetzt! Arr! Hört schon auf mit dem Rennen hier, Polizioten! Du glaubst wohl, das kann uns aufhalten? Irrtum! Ich verschwinde! Du kriegst mich nie! Versuch's das gar nicht! Ohne! Das war's für heute. Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Wie ein verfrühter Frühling, wie ein geschmiertes Getriebe, wie ein makelloses Stück Metall, das in deinem Auge starkt Antworte mir Hutmacher, ich leide und die Veränderungen hier sind die Ursache dafür Oder eine Spiegelung oder die Auswirkung Was passiert hier? Wie lauten die neuen Regeln? Die Regeln sind nur ein Flüstern entfernt vom Wunder Wundere mich, wie man Regeln misst mit einem Maßstab Grausame Regeln Idiot, ich hätte dich so lassen sollen Komm, du kannst mir wenigstens helfen herauszufinden, was vor sich geht Schnellen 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 Vielen Dank.